Und zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was ist der ewige Gesang, der jedem unser Leben lang uns ehrengefühlen soll? Entbehren sollst du, sollst entbehren, unser ganzes Leben lang. Und sei sei jede Stunde singen, nur mit Entsetzen mache ich morgens auf. Entsetzen, ich möchte bitte Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird. Nicht einen, der selbst die Arme jeder Lebenslust mit eigenensinnigem Kippen mindert. Die Schöpfung meiner Regenbrust mit tausend Lebensflachsinn hindert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersehnt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt, mich werden wilde Träume schrecken. Der Gott, der mir im Busen wohnt, kann tief ein Innerstes erregen. Er kann nach außen nichts bewegen. Und so ist das da dann eine Last, der tot erwünscht, das Leben mir verhast. Comunque, mi versta, la pena di questa angusta esistenza terrena la sentirò. Troppo vecchio per giocare soltanto, troppo giovane per non desiderare. Che cosa mi può ancora offrire il mondo? Rinunciare tu devi, rinunciare. E questo le dare motivo che suonano l'oretti di tutti e che, per la vita intera, Rauk ci canta ogni ora. E' atroce e risveglio al mattino. Lachim amare vorrei piangere Quando vedo la luce di un giorno Che passerà senza den che non solo dei miei desideri Uno solo Che anche l'augurio di un qualche diletto Contrasterà con sovismi ostinati E con le inizie della vita inumerabili Soffocherà l'addore che in me crea E quando cala la notte E nell'angoscia mi tocca stendermi sul mio giacidio Nemmeno allora mi è data requi Sogni feroci mi atterriranno Il Dio che in cuore m'abita Può fino in fondo scuotermi l'anima Ma colui che domina ogni mia forza Nulla al di fuori può muovere Così l'esistenza mi pesa La morte me l'auguro La vita La odio Grazie Per noi? . . . Pit Ich bin zu alt, um nur zu spieren, und zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entwehren sollst du, sollst entwehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, der unser ganzes Leben lang uns heißer jede Stunde singt. Nur mit den Sätzen wach ich morgens auf. Ich möchte bittere Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird. Nicht einen, der selbst die Ahnung jeder Lust mit eigensinnigem Kittel mindert, die Schöpfung meiner Regenbrust mit tausend Lebensfratzen händert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersehnt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt. Mich werden wilde Träume schrecken. Der Gott, der mir im Bunden hängt, kann tief mein Innerstes erleben, die über alle meine Kräften tromt. Er kann nach außen nichts bewegen. Und so ist das Dasein eine Last. Der Tod erwünscht, das Leben mir verhasst. Der Tod erwünscht. Kaunen, wie besta, la pena di questa angosta di stenza terrena la sentirò. Troppo vecchio per giocare soltanto, troppo giovane per non desiderare. Che mi può ancora offrire il mondo? Rinunciare, tu devi rinunciare! Und das ist der Wettbewerb, dass der Schöne an alle Orecchie der Jutte, dass die für die ganze Zeit, Rauk, die kann, und die Uhr. Und die Atroche, die Sveglian im Mittino sind, die Lachimabelle vorrige, wenn eine der Luce an ein Tag an, das ein Tag passierer, ohne dass er nicht nur ein Mieter für Deus, und auch ein Tag, der auch ein Tag, der Lette und das Intermärmste an, und die Angelegenheit, und die Wettbewerbs der Vierge, und die Wettbewerbs der Wettbewerb, und die Hunde zu erregeln, und die Zeit, und die Zeit, in der Zeit, der Wettbewerb, Ich will nicht auf meinem Gehirn, sondern auch dann, wenn ich mich so ferochst, will ich mich auf dem Gehirn auswählen. Aber mit ihm, dass ich mich für meine Kraft nichts mehr kann auswählen. So kann ich mich aufwählen. Ich wünsche mir die Morte, die Leben. Ich liebe es. Ich liebe es. Ich liebe es. Ich bin zu alt, um nur zu spielen Und zu jung, um ohne Wunsch zu sein Was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du, sollst du entbehren Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt Der unser ganzes Leben lang und Cesar jede Stunde singt Nur mit den Sätzen wache ich morgens auf Ich möchte bittre Trennen weinen Den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht einen Wunsch erfüllen wird Nicht einen Der selbst die Ahnung jeder Lust mit Eigensinnem und Kritteln minder Die Schöpfung meiner Regenbrust mit tausend Lebensratzen hinfährt Auch muss ich, wenn die Nacht sich nieder singt Mich ängstlich auf das Lager strecken Auch da wird keine Rast geschenkt Mich werden wilde Träume schrecken Der Gott, der mir im Wunsch wohnt, kann die Feind inerstes erreden Er kann nach außen nichts bewegen Und so ist mir das Dasein eine Last Der Tod erwünscht, das Leben ihr verhast Comunque mi vesta, la pena di questa angusta insidenza terrenal Sentirò Troppo vecchio per giocare soltanto Troppo giovane per non desiderare Che cosa mi può ancora offrire del mondo? Rinunciare ti devi, rinunciare! E' questo l'eterno motivo Che suona all'orecchio di tutti E che per la vita intera Raukaci canta ogni ora E' atroce e risveglia al mattino Lacrime amare vorrei piangere Quando vedo la luce di un giorno Che passerà senza tempi Non solo dei miei desideri Uno solo Che anche l'augurio di un qualche diletto Contrasterà con soffesi nonstinati E con le inezie della vita innumerabili Soffocherà dal dovere che in me crea E quando cara la notte E nell'angoscia mi tocca stendermi sul mio giacinio Nemmeno allora mi è nata Requi Sogni feroci ne a te regando Il Dio che in cuore mi abita Può fino in fondo scuotermi l'anima Ma colui che domina ogni mia forza Nulla al di fuori può muovere Così l'esistenza mi pesa La morte me l'auguro La vita La odio